war der? Ah, da hinten. Was is dann da alles? Es gibt ja nix zu entdecken in dem Spiel. Das is ja das Wahnsinnige dran. Was is das? Das is wieder so e Ripperdoc. Na Mann, da fangen da die Kinder schon an, oder was? Mein Aussehen verändern. Was hast du so? Such was aus. Ach du meine Güte. Ich hab mir gedacht, wir haben dann, also dann versteh ich das wieder falsch mit. Ich muss mir das alles nochmal genauer anschauen, irgendwann einmal. Aber ich hab keine Punkte und nix. Okay, passt. Cyberware, was gibt's denn jetzt? Arme? Nervensystem. Cyberware für das Nervensystem befeindet. Wie die Entdeckung durch Gegner. Beine. Ich will Jaime Sommers Beine, die 7 Millionen Dollar Frau. Baby. Warte mal, Cyberware für die Beine verbessert deine Beweglichkeit und erhöht deine Panzerung leicht. Ja, ich will was für meine Beine haben. Ach du meine Güte. Plus 3 % Gesundheit, wenn du einen Gegner neutralisierst. Plus 0,1 Speicherwiederherstellung durch Neutralisieren eines Gegners. Minus 7 % Ausdauerkosten. Alter. Plus 5 Bewegungstempo, plus 5 % Bewegungstempo, wenn deine Gesundheit auf 25 % sinkt. Nahkampf. Nahkampfschaden. Ausdauer, wenn du einen Gegner neutralisierst. Alter Vati, also das wird lustig. Das wird in der Zukunft lustig. Quickhacks und Abklingzeiten. Das kann man upgraden, das kann man erweitern. Tetratronic Rippler, bla bla blub. 7000. Warte mal. Jetzt möcht ich noch was schauen. Plus 30 Panzerung, wenn sich keine Gegner, okay. Plus 2 Gesundheit. Das haben wir. Boah. Also ich glaub, wir werden uns demnächst einmal mehrere Aufnahmen Zeit nehmen für das, weil das ist ja wirklich umfangreich und extrem. Was haben wir da jetzt drinnen? Minus 2 Entdeckungsgeschwindigkeit von optischer Zoom. Hebt Gegner in Deckung hervor innerhalb, okay, plus 4 % Zieltempo. Und plus 4 Bonusschaden im Stealth-Modus. Wow. Bist du deppert? Mir wird jetzt schon schlecht. Plus 3 Panzerung. Weißt was, wir werden das anders machen. Ich hab da eine andere Idee. Das Spiel macht mich fertig. Ich bin ein kleines bisschen überfordert. Bla, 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 bla. Puh, ich überleg mir da was, wie wir das machen. Die Güte, das Gruselkabinett. Es ist gruselig. Naja. Sportlich, sportlich wie. Wir werden das in der nächsten Aufnahme wie folgt machen. Jetzt überlege ich nur grad. In der nächsten Aufnahme werden wir mal zurückreisen in V's Apartment und werden uns das Ganze mal anschauen. Ja, fleißig, fleißig. Ja, was piept denn da so bescheuert? Ziel auswählen. Ja, bist du deppert. Bellevue Overwalk, Allen Street, Kabuki, Kabuki Kazaki. Sag mal, wo ist unser Apartment überhaupt? Ja, nicht einmal das weiß ich. Warte mal. Missionen. Ich weiß ehrlich nicht, wo unser Zuhause ist. Was ist da? Triff dich mit Jackie. Die Bar. Was ist da? Regina Jones. Also das ist sie. Ja, da in dem Spiel tun wir schnell reisen. In Fallout 4 tue ich's schon gar nimmer. Ist das unser Apartment? Ja. Ah, herrlich. Gut. Überfordert, überfordert, überfordert. Achso, warte mal. So, V, jetzt gehen wir dich mal ausrüsten. Du geile Nudel. Ah, jetzt funktioniert's auf einmal. Wie kann ich sie noch dran? So. Bleib stehen, du süße Nudel. Ah, da ist das alles, was ich. Doppelt gewebte Skinny Jeans aus Komposit. Ich hab gelesen Kompost. Ja, ja, schon ein bissel, oder? Ja. Was ist das? Biker Mice from Mars. Ja, das ist aber schon sehr kurz, oder? So, was haben wir da? Wow. Dirndl, du schaust so dermaßen scheiße aus. Aha. Ja, gehn ma da wieder her. Die Frau schaut so scheiße aus. Ich mein, was, ihr Gsicht kann ja die hervorstehenden, also diese Tech-Brille, kaputte. Mir sollten das alles irgendwann einmal verkaufen, ah, mir haben ja nix, was? Warte mal, was haben wir denn am Oberkörper? Wie schaut das aus? Ja, also wir müssen uns unbedingt was Neues suchen. Das schaut alles so, weiß ich net. Aber so richtig abgeranzt aus. Schaut auch scheiße aus. Ach so, das hat keine untere Schicht. Na, gut zu wissen. Wie schaut das aus? Na ja, Dirndl, wenn ich net ich wär. Warte mal. Na ja, ich mein, ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, das schaut net einmal deppert aus. Was ist das? Das passt zu dir. Na ja. Das sind Winterstiefel. Ja, die, komm. Okay, ich mein, gut, sind wir sehr ehrlich, das passt nicht so richtig zu Cyberpunk. Na ja, na ja, ich muss sagen, schaut net deppert aus. Aber wir können ihr ja, wenn du willst, das Kapperle aufsetzen. Alter. Weißt was? Wir lassen's so. Ich mein, schlecht schaut das ja net aus. Warte mal. Aussehen verändern. Ah, ja, weißt was? Und ja, ich hab auch so ein bissel einen kleinen Tick. Ich brauch auch ab und zu mal was Neues. Momentan lass ich mir nämlich die Haar auch wachsen. Aber eher so in die Richtung, ich weiß net, ob du die, wenn du sie kennst, die Filme von Resident Evil, aber die animierten Filme, wo eigentlich im Prinzip der Leon die Hauptrolle spielt. Das schaut geil aus. Und so wie der Leon die Frisur hat, nur net bis über die Wangen runter, sondern nur bis knapp auf Augenhöhe. Und natürlich werden sie wieder gefärbt, ist ja klar. Du deppert, Swiffer. Das ist aber lieb. Okay, komm. Ich mein, ich bin auch ein bissel durchgeknallt. Ein bissel alter, durchgeknallter Trottel. Aber Du wirst jetzt aber lachen. Du wirst jetzt aber lachen. Warte mal kurz, ich geh jetzt nochmal an vieri. Na, machen wir's so. Du wirst jetzt aber lachen. Das kummt fast hin. Nur, dass die Hoor hinten da net so voluminös san. Ich hab's net so voluminös, gell? Aber so ungefähr schaut en Leon sei Frisur aus. Brauchst du nur suchen, Leon S. Kennedy, und dann brauchst nur dazu eingeben Frisur. Weißt was, das schaut aber geil aus, das lass ma. Suchen ma uns mal e andere Hoorfarb. Boah. Also Dirndl. Ja, wow. Ich muss sagen, ich bin, ja genau, ich bin das, was ich bin, dass ich bin. Na bitte net. Ja, sicher. Machen ma e kleine Freakshow. Weil das Herz schaut geil aus. Wart einmal, machen ma so, schau her. Was heißt, da passt was, da passt es. Ja, die Wimpern sieht ma, aber ich mein, im Prinzip is es scheißegal, weil's du eh nur First Person siehst, aber trotzdem. Piercing. Und wo hat es jetzt? Ah, da, ganz dezent. Magst du jetzt deppert anhorchen? Weißt was, wir machen so. Wir machen so. Wart einmal, wenn ich mir jetzt nachdreh, ich hab's auf der gleichen Seite. Aber nur, ob ich meins. In Schwarz. Oh, das ist schön. Alter, was du da verstellen kannst. Fingernägel lang. Ach so, das lassen ma so. Fesch, fesch. Ja, fesch, fesch. Nicht Gesichtsausdruck ändern. Na, bist du deppert. Wieder krieg ich Selbstmordgedanken. Mürrisch gucken. Schmollen. Na gut. Starren. Magst net? Na gut. Ja, sie is a bissl eigen. Wenn ich di jetzt unter die Dusch stell, bleibst du eh gleich im Gewand. Ja, sicher bleibst du. Ja, was, das stinkt immer so, gell? Also, das penetriert einmal so richtig. Und na, wenn ich a Mandl spülen tät und ich kunnt auf YouTube in nackerten Dings zeigen, dann tät ich mit dem Mandl spülen, war mir auch scheißegal. Nicht, dass da jetzt die Diskussionen kommen. Es ist auch wirklich so, bei mir da in der Umgebung oder da generell in der Steiermark schlagen viel Leut über die Themen die Händ überm Kopf zusammen, über was sich manche Leut Gedanken machen. Alles Zeitverschwendung. Irgendwie. Warte mal ganz kurz. Das hört ja gar nicht mehr auf. Das hört ja nicht auf in dem Spiel. Ach so, das war die erste Hose, die ma gehabt haben. Ach du meine Güte, wir sollten nochmal was verkaufen, gell? 13, 8, 9. Was is zu mir das letzte Mal gesagt worden? Videospiele, Lebenszeitverschwendung. Man merkt's grad. Weißt was? Wir werden das anders handhaben. Wie? Du bist der Trottel. Aber wir müssen aufpassen. Irgendwo gibt's, ich mein, ich kenn mich noch net aus, aber das werden wir alles noch rausfinden. Irgendwann einmal im Laufe der nächsten 200 Jahre. Enhanced Defender, Slot-o-matic. Gut. Auf was für ein Spiel hab ich mich da einlassen? Kannst du mir das bitte verraten? Das ist ja Arsch. Mein großes Problem is, ich kann's net sagen, was das, das, was ich da jetzt hab, is die Umbra. 7, 8, 8, 8, 1, 6, 25, da haben wir mal alles weg soweit. Ich glaub, das werden net die letzten Waffen sein, die wir haben. Und frag mich bitte net jetzt, wo die Slot oder die Waffen sind mit die Tech-Waffen und hin und her. Ich hab ehrlich gesagt keinen blassen Schimmer. Lexington. Ach du Heilige. Schau dir das bitte mal an. Achso, da ist die andere, aber boah, das sollt ma beide gehalten, eigentlich. Die ist aber ganz schwach. Geht einmal weg. Maschinengewehr, Powerpistole. Wir werden uns da einfach einmal durchprobieren. Ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, ich hab momentan absolut scheißerlut keine Ahnung. 2, 1, 34, 8.0. Ist das Gleiche. Sicher. Entschuldigung. Wieso sollt ich die Hosen an, oder net? Also es gibt manches Mal Systeme bei den Spielen, die kapier ich noch net. Ach so, das Verbrauchsgüter, das könnt ma aber alles einmal verkaufen, irgendwann einmal. Jetzt hat aber eh noch alles an. Kapier ich net. Kapier ich nicht, kapier ich nicht, kapier ich nicht. Lass es. Mache ma wieder zu, die Stadt is eh net die Schönheit. Aber mich interessiert jetzt trotzdem nochmal was. Preis. Naja, wenn wir mal. Wenn wir einmal knapp bei Kassa sind, werden wir da einfach was verkaufen und fertig. Aber irgendwie ich werd das jetzt einmal so machen. Genau. Ja, perfekt. Ich glaub, wir haben jetzt eigentlich genug gemacht und somit ist wieder eine 90-minütige, wart einmal. Und somit ist wieder eine 90-minütige Aufnahme geschehen. Coach Fred, Victor, komm schon, wie? Victor, Vector. Hey V, mir ist gerade ein Gedanke gekommen. Du kannst deine Zukunft in der Oberliga, bla bla blub. Brauchen wir dabei nicht. Leutnant Moore, den haben wir schon. Zuerst kommt der große Realitätscheck, der die Zukunft der Welt einläutet. Ja, schön für die, Coach Fred. Keine Ahnung. Die Moore, die haben wir schon besiegt. Da kommen wir erst später hin, da. Tyger Claws. Der Auftrag. Warum hab ich das so im Urin, dass wir das noch nicht fertig haben? Was ist das? Oh, warte mal. Da drauf. Ich weiß was, ich verkauf das alles einmal. Ich bin momentan relativ zufrieden mit den Waffen, die wir haben. Und ich glaub, momentan bin ich eigentlich eh nur auf die eine Waffe fixiert. Momentan bin ich eigentlich eh nur auf die Waffe fixiert, auf die kleine. Die ist geil, die ist wirklich geil. Ja, so geht's. Da is die Schnellreise, ne? Ja. Was war das? Goldsmith Street, gell? Das muss da irgendwo gewesen sein, im Norden. Da. Müssen wir nochmal schauen. Ja, sorry, das is das Praktische, weißt? So wie ich meine Videos online stell, sag ich's jetzt einmal so. Das is das Praktische in so einem relativen Abstand, weißt? Aber wie gesagt, ich muss mich mehr damit befassen. Weil es is ja doch von manchen Mechaniken her, is es ja doch sehr tiefgründig. Was steht da? Die Frau hasselt ein bissel, musst aufpassen. Also wenn du das siehst, lauf davon. Aber ich glaub, den er